Das Rotkäppchen hat mich in einen wunderschönen Märchenprinzen verwandelt. Aufgrund dessen haben mir zig Märchenprinzessinnen an Blasen. Ja, und weil s' Arschblasen haben, sprich, mir is net kummen, hab ich's verbrennt. Jetzt muss ich wieder onanieren. Leider. Denn das Schneewittchen ist total vergeben. Die sieben Zwerge pudern's Tag und Nacht in alle Lustlöcher. Und das Dornröschen kann ich auch vergessen, weil das ist a volle Hirnwichserin. Und das schon seit 100 Jahren. Und der Froschkönig, das weiß eh jeder, is a warme Sau. Und net nur a warme Sau, sondern a a arme Sau. Und warum? Die Brüder Grimm brunzen ihm andauernd in die Quack-Quack-Goschen. Dabei tät der Froschkönig wahnsinnig gern die Sperma von die Märchenonkeln schlucken. Scheißegal. Die Knusperhex hab ich mit einem Besenstangel in den Arsch pudert. Und die war so begeistert, dass s' gschrien hat wie am Spieß: „Wetz mich in Ofen, wetz mich in Ofen!“ Und der Hänsel und die Gretel haben dabei lauthals gelacht und dann Tränen gelacht, wie die Knusperhex mit dem Besenstangel im Arsch im feuerroten Backofen verschwunden is. Schlussum, ich bin der totale Märchenprinz. Oder net?